ARD Text im Auftrag von Funk Boi! Das ist Michael Myers! Ey, lass mal Selfie machen! Nee, ich bin Leifrino! YOLO! Boi! Leifrino! Ey, was geht denn hier ab? Ich könnt doch hier nicht einfach einspazieren! Raus mit euch! Boi! Das ist mein Name! Was ist denn los hier? Katastrophe! Raus hier! Chill mal! Let's erst mal Selfie machen! Okay, ihr kriegt ein Selfie, doch dann werdet ihr gekillt! Ja, Halloween Original, Hollywood Filmstar! Dein Halloween, Kostüm übertrieben, cringe mach! Chillt mal, ihr übertrieben hässlichen Kinder! Jeder kennt die Binlegende wie das Mumumin! Wenn man was für Halloween noch ohne Rebecca Wink! Seh ich euch, bin ich froh, dass ich ab 16 bin! Hauptrolle in euren Albtraum und wegen meinen Füllen! Wie viel hat dein Outfit gekostet? Dein Leben, alle getreien und kreischen, wenn sie Michael sehen! Ist eingestehen, ihr müsst leider gehen! Keine Zehnte, komm, bis hier mein Neif verlebt! Pusin? Ich bin kein Blanc! Ich tue den Bänbo der Möte! Jungs! Auuuuuuu! Ein furchteinflößendes Heulen dringt durch die düstere Nacht und das streckt sich über Meilen hinweg, bis es plötzlich in der Dunkelheit verstummert.